malzeit herzlich willkommen zurück zum ostermontag zur giveaway auflösung und rocket league ich bin noch ein bisschen verbimmelt bin noch nicht vor allzu langer zeit aufgestanden habe noch mein kaffee wünsche ich auf jeden fall erst mal schon einen schönen feiertag genießt das weit geht der stress ins chaos wieder los wir wollen nicht lange rum schnacken ja wer denn das gehe auflösen also wie gesagt hier die ganzen kommentare wie ihr seht hier steht nichts mehr drin wie immer hier ist das video dazu das ist das auch 104 kommentare ob es auch wirklich 104 sind ich glaube es nicht ich denke es sind weniger es wird definitiv zwei gewinner geben also wie gesagt wenn ich jetzt durch zufall zweimal denselben ziehen sollte ob nur ein gewinn davon zählen das ist der erste wir haben 86 kommentare es wird zuerst rausgehend das labyrinth und dann da werwolf mit den infinium felgen und den xenon splash boost da geht's und los geht's also black market labyrinth geht an squeeze ich hoffe ich habe mal gewinnen ich herz an alle die mitmachung immer das zu gewinnen das black market herzlichen glückwunsch viel spaß damit und genau also es krisi aber wir sind hier und das ist neu gemacht genau da bin noch aber trägt noch mal starten und jetzt geht es um den werwolf jetzt schauen wir mal und der gewinner von werwolf ist get ready freddy ich hoffe dass bald gewiss für konsolspieler kommen get ready ready bin in deiner freundschaftsliste herzlichen glückwunsch freddy ist der gewinner vom werwolf ich gratuliere euch beiden natürlich auch tschuldigung kaffee trinken habt viel freude mit den sachen viel spaß damit ich werde euch so schnell es geht anschreiben und euch die sachen übergeben seid nicht traurig die die nicht gewonnen es gibt mit sicherheit bald das nächste gewinn gehen aber grüße aus ganz besondere grüße noch mal an die truppe um anna und wohl frei qbw und alle anderen die ich jetzt nicht gegrüßt sei trotzdem gegrüßt ihr seid eine mega geile community dann lässt euch das immer gesagt sein und vergesst das nicht bleibt so wie ihr seid bleibt sauber also bis bald macht's schön gut das war's schon tschüss